Hallo ihr Lieben, ich grüße euch ganz herzlich zu dem heutigen Tag der Sommersonnenwende. An diesem herrlichen Tag werden wir den längsten Tag erleben und ich teile gerne meinen Blick auf diese Qualitäten, die uns jetzt demnächst ereignen mit euch. Die Sonne im Zeichen Zwilling, die hat tief in unserem Wesenskern noch ein wenig die Energie des Hin- und Hergerissenseins hervorgerufen und bei vielen so eine Art Aktivität ausgelöst, sodass die Menschen sehr, sehr viel überlegt und geforscht haben insgesamt. Und eigentlich explizit darauf, ob das, was gerade noch einen Sinn ergeben hat, auch wirklich noch einen Sinn ergibt oder ob es verabschiedet werden muss. Das Zeichen Zwilling, das macht äußerst wissbegierig und auch sehr interessiert an absoluten verschiedensten Themen. Das sorgt meist dafür, dass ganz, ganz viel Austausch im Außen passiert und die Kommunikation in den Fluss kommt. Der Blickwinkel verhält sich dabei meist sehr objektiv. Denn der Zwilling, der liebt es ja luftig und leicht. Das ist einerseits eine sehr tolerante und auch offene Sichtweise, die sich daraus ergibt. Aber andererseits jedoch lässt sie ganz, ganz wenig Spielraum, sich gefühlsmäßig voll und ganz darauf einlassen zu können, auf diese wesentlichen Dinge. Weil die werden meist nur aus einer gewissen Distanz heraus betrachtet. Ich hoffe, ihr versteht, wie ich das meine, dass das nicht so diese Tiefe erreicht. Ich will jetzt auch äh, nicht dieses Wort oberflächlich hier mit einbinden, weil das klingt so ein bisschen negativ behaftet. Und deswegen bleibe ich dabei, dass das eben nicht so ganz in die Tiefe geht. Merkur, der Zeichenherrscher der Zwillinge, der sich aktuell im wundervollen Zeichen Löwe, dem der Lebenslust befindet, symbolisiert in der Astrologie die Art, wie wir denken, wie wir kommunizieren. Und er verstärkt und fordert in diesem Zeichen somit geradezu, dass wir kommunizieren. Und dass wir auch Menschen die Tür öffnen, anderen Menschen, fremden Menschen. Und damit öffnen wir uns ja auch für anderes Gedankengut als das, was wir jetzt die ganze Zeit schon in uns tragen. Was Neues eben. Alles, was wir in der Zeit jetzt mit diesen Energien zulassen, das kann nur unseren Horizont erweitern und uns so ein Stückchen mehr an diese Situation bringen, die wir für unser persönliches Glück brauchen. Denn bereits mit dem letzten Vollmond, bei dem sich die Sonne im Zeichen Zwilling befand und der Mond gleich gegenüber im Zeichen Schütze, waren sehr tiefe Erkenntnisse für uns möglich, uns gegeben, die uns unseren inneren, eigenen Wahrheit ein Stückchen näher bringen und uns ganz andere Wege aufgezeigt haben, wenn wir uns mal jenseits dieser abgetretenen Wege
bewegt haben. Das ist eine Chance, mal was anderes zu sehen als das, was wir bisher hatten. Und das auch anzunehmen. Es war ein Angebot, einfach über die Grenzen unseres Geistes mal hinwegzuschauen. Und der Wandlungsplanet Pluto, der hat uns zusätzlich unterstützt und bestärkt, indem er uns tiefe Einsichten geschenkt hat und damit die Möglichkeit, neue Perspektiven auch zu entdecken und zu sehen. Wir blicken dann oder haben plötzlich nicht mehr einfach so stur in eine Richtung geblickt und uns auf Teufel komm raus an irgendwas festgehalten, was wir meinen, was richtig ist. Nein, wir durften begreifen oder dürfen es auch immer noch, dass es, und ich sage es jetzt einfach mal salopp, Tausende von Möglichkeiten für uns gibt, die sich uns bieten. Wir müssen sie nur zulassen. Mars ist ja unser Antrieb, unser Motor. So bezeichne ich ihn immer gerne, weil ohne ihn können wir gar nicht voranschreiten oder überhaupt zur Tat schreiten. Das ist gar nicht möglich. Wir brauchen ihn. Und auch er ist uns gut gesinnt. Er versorgt uns mit der nötigen Portion Mut und auch bildet er heute zudem eine Konjunktion zu dem Urweib, die Lilith. Und das ist im Powerzeichen Löwe. Beide stehen dort in diesem Zeichen. Und das verleiht Lilith zusätzlich einen Schub, der sie unterstützt, ihre Durchsetzung und Tatkraft eigentlich so komplett in dieser weiblichen Energie zu leben. Und das ist eine große Unterstützung. Und Mars gibt da ja aber auch gleichzeitig eine Verbindung zu dieser weiblichen Urkraft. Das unterstützt ihn bei seinen Aktionen, also bei unseren Aktionen sehr. Und das steigert enorm das Energie und auch diesen Triebpegel in uns. Ich denke, dass für viele das eine sehr, sehr spannende Zeit war zwischen dem letzten Vollmond, unserem Erdbeermond am 4.6. und dem Neumond am 18.6. Zudem hat sich genau am 17. unser Lehrmeister Saturn in die Rückläufigkeit begeben. Er ist ja bekannt, dass er gerne mal die Bremse anzieht, aber nur, um uns darauf hinzuweisen, dass nun eine Zeit der Innenschau beginnt, dass wir diese Themen, die wir alle in der Zeit jetzt durchdacht haben, verarbeiten für uns erstmal, nachfühlen, sie tief in uns wirken lassen, damit wir im Reinen, mit einem reinen Herzen und mit dem, was wir auch wirklich wollen, dann weiter durchstarten. Es ist daher gut, sich mal zu reflektieren und alles zu reflektieren. Ist denn das, was du bis jetzt losgelassen hast, fühlt das für sich dich richtig an? Oder meinst du, es reicht überhaupt aus? Oder hast du zu wenig geschafft, loszulassen? Weil die Frage ist, fühlst du dich nun freier? Fühlst du dich endlich freier? Und wie fühlt sich das an, was du für dich
und dein neues Leben geplant hast, was du jetzt machen möchtest, was du vielleicht umstrukturiert hast, hast du ein gutes Gefühl dabei? Und die Antwort, die schenkt uns darauf ausschließlich unsere Intuition. Nur dann bekommen wir sie, wenn wir uns wirklich in uns reinfühlen. Der Neumond in den Zwillingen, der steht für das, was wir Intuition nennen und will, dass wir ihr vertrauen. Denn das ist die Wahrheit, genau die, die wir dann auch hinaus in die Welt bringen sollten. Denn das ist unsere Wahrheit, weil sie kommt tief aus unserem Inneren, aus unserem Herzen, aus unserer Seele. Wahrheit und Wirklichkeit kann nicht durch unseren rationalen Verstand erfasst werden. Das steht fest. Im Außen zeigt sich auch immer mehr die Macht unserer Gedanken, die wir haben, jeder für sich. Und die werden ja auch in Worte oft gesprochen, und zwar deutlich. Daher ist wirklich eine bewusste Kommunikation nun unausweichlich. Wir müssen begreifen, dass wir selbst die Lenker sind und welche Kraft in unseren Gedanken wahrhaftig steckt. Die klare Botschaft, die der Neumond setzt, ist, dass wir lernen, unseren Fokus nicht nur auf unseren rationalen Verstand zu lenken, sondern einfach vielmehr unserer Intuition vertrauen. Unsere Empfangsantennen, die verfeinern sich jetzt immer und immer mehr. Das wird jeder von euch merken. Daher ist es umso wichtiger für jeden von uns zu begreifen, wer spricht denn jetzt da wirklich zu mir? Ist es wirklich mein rationaler Verstand oder ist es jetzt meine Intuition? Das muss man erkennen, weil nur so schaffen wir es, für uns selbst diese Balance zwischen dem, was die Realität ist und was die Fantasie ist, zu halten. Die noch, und das ist für uns wichtig, weder abzudriften, in Luftschlösser bauen zu wollen, weil dann werden wir das auch nicht realisieren können. Aber genauso wenig ist es schlimm, wenn wir dann festsitzen bleiben, verharren, blockiert sind und keinen Schritt vorankommen und einfach in unserem Frust verharren. Weil das ist auch nicht die Lösung. Wir müssen somit also lernen, Verstand und Gefühl, eben unser Herz, miteinander zu verbinden. Auch wenn das jetzt als eine wahnsinnig schwere Aufgabe rüberkommt oder für euch klingt, ist es doch die einzige Chance, sich selbst wirklich zu erkennen und bewusst wahrzunehmen, jeder für sich. Und das Geschenk ist ein völlig neuer Blickwinkel. Wir alle haben das Zeichen Zwillinge bei uns in unserem eigenen Horoskop. Jeder an seinem persönlichen Ort und damit auch seinem persönlichen Bereich, was quasi dieses Häuserzeichen bestimmt und auch sämtliche Planeten, die sich bei euch in dem Zeichen befinden und viele Konstellationen. Es ist schon sehr komplex, aber am Ende lasst euch gesagt sein, dort in jedem einzelnen von euch schlagen immer zwei Herzen, weil es sind die Zwillinge. Zwei Herzen schlagen dort
in eurer Brust. Und das müsst ihr lernen zu verstehen, damit diese Dualität, diese Art Polarität euch nicht ständig in Zweifel ausarten lässt und ihr nicht aus jeder Entscheidung, die ihr in diesem Bereich treffen müsst, ein riesen Ding aufputscht. Ein Drama macht quasi. Die Aufgabe besteht ganz einfach darin, immer nur abzuweichen von diesem entweder oder dieses oder, dass ihr nur das seht. Denkt einfach um und wandelt das in ein ebenfalls oder auch. Weil jeder Schatten muss angenommen werden, den man in sich trägt. Heute genau um 16:58 Uhr erreichen wir hier in dem Norden den Höhepunkt. Denn die Sonne, die steht am höchsten Punkt. Und es wird der längste Tag, wie ich sage, schon werden. Gleichzeitig beginnt damit auch der Wendepunkt, der sich dann zieht bis hin zur Wintersonnenwende im Sommer, im Dezember, wenn wieder die Zeit am kürzesten ist. Und daher wirken diese Energien, die sich jetzt zeigen, bis zu dem Zeitpunkt auch am stärksten. Genau zu dem Höhepunkt jetzt, der bald ansteht, wechselt die Sonne in das Zeichen Krebs und steht haargenau auf 0 Grad. Ohne Komma dahinter, 0 Grad. Das sehr emotionale Zeichen Krebs, das ist gleichzeitig konstant, aber auch wandlungsfähig, trotzdem wandlungsfähig. Es zeigt, dass Rückzug zur richtigen Zeit absolut wichtig ist. Die brauchen wir und es nimmt sich auch die Zeit dafür. In diesem Zeichen nehmen wir uns die Zeit dafür und jeder Krebs nimmt sich auch die Zeit dafür. Aber dennoch bleiben sie nie stehen. Sie sind in Bewegung, wie auch das Wasserzeichen oder das Element Wasser, das sie haben in sich und entwickeln sich damit auch immer weiter. Sie schreiten voran. Und die Zahl 0 bedeutet, gehe in dich und finde deinen Weg. Damit deutet das auf viel Innenschau hin und auch Reflexion. Denn nur wenn wir uns mit uns selbst verbinden, dann verstehen wir, weshalb wir hier auf der Erde sind. Es ist Zeit, uns selbst unsere wichtigsten Fragen einmal zu stellen. Und jede Antwort, die wir darauf bekommen, jeder für sich selbst und jede Frage ist so individuell. Du kannst sie erhalten in Bildern, in Worten oder auch in Gefühlen, wenn du sie dir stellst, diese Frage. Alles, was in unserem Wahrnehmungsfeld gesandt wird, ist eine wichtige Botschaft für dich und auch für die weiteren Schritte, die hier auf der Erde stattfinden sollen. Und wir sind nie allein, nie. Und das sollten wir dabei nie vergessen. Wir sind nie allein. An einem Wendepunkt darf nun wirklich getrost das Alte fallen gelassen werden. Und gleichzeitig das Neue dankend angenommen werden. Wenn ich das mal in Worten eines Matrosen zusammenfasse, dann heißt es, senkt die alte Flagge und hisst
die neue Flagge. Für viele von euch wird jetzt eine Reise beginnen, definitiv, oder sie hat schon begonnen. Und das äußert sich auf verschiedenste Art und Weise. Bei dem einen ist es so, dass er sich entschließt, nun endlich hier dieses Land zu verlassen, wo er ständig lebt, seit langem. Er hat endlich den Mut und will sich woanders einen neuen Lebensmittelpunkt aufbauen. Er traut sich dazu und andere trauen sich, ihren Beruf endlich zu wechseln und vielleicht in was komplett Neues, was sie sich vielleicht immer erträumt haben oder immer schon den Wunsch gespürt haben. Und nun haben sie den Mut. Und der andere wiederum, der traut sich endlich, seine neuen Pläne, egal was es ist, endlich mal an eine Fahnenstange zu hängen. Das heißt, sie öffentlich zu zeigen, dazu zu stehen. Und wiederum jemand anders, der löst endlich seine alten Lasten in Beziehungen und in Bindungen und traut sich dazu. Genauso wie ein anderer, der das vorher nicht zugelassen hat, sich jetzt endlich wieder traut, eine neue Bindung einzugehen und sie einzuladen in sein Leben. Und das ist alles von den Möglichkeiten so vielseitig und so andersartig, dass ich die überhaupt gar nicht alle hier auflisten kann. Aber ihr werdet es spüren. Und jeder für euch. Weil das ist eine sehr, sehr bedeutsame Zeit, die gerade stattfindet. Und die sich mit dieser Sonnenwende nochmal zusätzlich ankündigt. Und ich freue mich persönlich sehr auf diese Zeit. Und ich wünsche euch von Herzen viel, viel Freude bei euren persönlichen Erkenntnissen und auch der Umsetzung eurer Pläne, eurer Taten, eurer Strukturen, alles, was ihr geplant habt. Die Planeten und das Universum, sei euch gesagt, die stehen bei euch. Die sind vollkommen bei euch und geben euch die Kraft und Energie dazu, das alles durchzusetzen. Ihr müsst es nur selbst wollen. Seid also mutig, die Rebellen, der Rebell zu sein, der du schon immer tief in deinem Herzen warst. Du musst dich nur trauen. Und alles andere ergibt sich von selbst.